Ach, es ist wahr, ich schweifte her und hin und machte mich zum Narren vor der Welt, verriet mein Herz mit neuer alter Sünd und gab mein Teuerstes für wenig Geld. Und wahr ist auch, ich sah die Wahrheit schief als Fremden an und doch beim Himmel oben, dies Irren legte mir nur neue Jugend tief ins Herz, du Beste nach den schlechten Proben. Vorbei ist's, nimm als ewigen Bestand, nie soll ich einen alten Freund zu kränken, je wieder schmecken, was mir unbekannt, du liebes Gott, auf den ich mich beschränke. Hier kehrt also jemand, der es anderswo recht wild getrieben hat, reumütig zu seinem Geliebten zurück.